Hallo, ich möchte euch heute zeigen, wie ich einen Knoten Nautilusband mache. Der hält bei mir einen Tick besser als der normale Nautilus, weil nämlich hier die Schlaufe aus dem mittleren Teil des Haarstrangs besteht und nicht aus dem Anfang. Und da dieser mittlere Teil infolge von Taper dünner ist, habe ich hier ein ausgewogeneres Verhältnis zwischen Schlaufe und dem Inhalt der Basis. Ich fasse also den Haarstrang mit Daumen und Zeigefinger der linken Hand und werfe ihn dann nach links oben über diese Hand. Dann führe ich ihn einmal gegen den Uhrzeigersinn um die Basis herum und habe jetzt damit meine Knotenschlaufe. Wenn ich so eine Schlaufe lege, ordne ich dann auch immer noch mal die Haare ein bisschen mit den Fingern, damit die Schlaufe oder der Knoten dann später auch schön gleichmäßig aussehen. Und jetzt ziehe ich den Haarstrang mit Zeige und Mittelfinger der linken Hand durch die entstandene Schlaufe nach links hindurch. Jetzt forme ich aus diesem Haarstrang die eigentliche Schlaufe. Die sollte schon so groß sein, dass sie dann doch noch straff den Dutt umfasst. Also mache ich sie hier ein bisschen größer. Also ziehe ich es jetzt in die Form, wie ich denke, dass es dann später passt. Jetzt wickle ich den Haarrest um die Basis. Und jetzt mache ich mit der Schlaufe eine Drehung um 180 Grad um ihre eigene Achse. Und genau durch diese Drehung ist jetzt nämlich eine Kordel entstanden, die wir dann später als Abstandhalter brauchen. Und jetzt beginne ich, die Schlaufe über die Basis zu stülpen. Die Schlaufe ist mir jetzt jedoch etwas klein geraten, also ziehe ich sie jetzt mit den Fingern beider Hände ein bisschen weiter. Dafür öffne ich sogar zeitweilig die Kordel wieder ein bisschen. Und irgendwann klappt das dann schon. Und jetzt stülpe ich die Schlaufe endgültig über den Knoten und ziehe dabei die Kordel lang, damit die Kordel dann als Abstandhalter zwischen der Duttmitte, wo ja die Schlaufe herauskommt, und der Basis unten am Kopf fungieren kann. Und fertig. Ein Knoten-Nautilusband. Viel Spaß beim Nachbauen!